Bist du auch mit drauf? Ja! Hallo. Hallo zusammen, wir sind gerade in Montafon angekommen und wir machen etwas mega Cooles. Das wollte ich schon immer mal wieder machen. Wir gehen nämlich ins Iglo übernachten. Alle Leute fahren jetzt da mit dem Bändli bergauf ab und wir fahren da rauf und dann auf 2300 Meter, glaube ich, übernachten. Ich freue mich so. Schatz, du bist warm eingepackt? Ja. Ich freue mich recht, es ist eigentlich schon recht dunkel, aber die Kamera ist gut. Und nachher gibt es noch Glühwein im Feuer, um uns wieder ein bisschen aufwärmen, und dann freuen wir uns auf ein feines Fondue. So, jetzt kommen wir dann gerade zu den Iglus. So. Da gibt es feines Fondue. Ich freue mich schon mega. Und Würstchen. Würstchen auch? Mm. Da steht unser Iglu und jetzt schauen wir mal zusammen rein. Ich bin schon sehr gespannt. Zusammen mit Handy-Taschenlampe sehen wir auch etwas und es glänzt überall so schön. Und es hat ein gemütliches Fell drin. Oh, ich freue mich. Where you move, make me blind. You will always be there. There's no doubt in my mind. You will always be there. Heading out to see ya and leave the rest behind. Oh, 'cause you will always be there. Oh, 'cause you will always be the one to hold me. You will always be the one who knows me. You will always be. Schatzi fährt das erste Mal die Pistenbully. Mega bequem. Ja, so sieht es hier innen aus. Also hochmodern. Wir können gerne mit dem Pistenbully mitfahren. Ist jetzt das schon steil? Nein, das ist noch flach. Ich finde es schon ziemlich steil, aber ich bin gespannt. Mega cool, dass wir jetzt noch in der Nacht mitfahren können. Ich weiss nicht, ob ihr es seht, aber zum Teil geht es wirklich mega steil runter und runter. Gut. Danke vielmals. Bitte, mach's gut. Gleichfalls. Das war mega cool, hä? Voll, ja. Riesen Teil. Halbe Million kostet das Ding. Mega cool gewesen, wir können mitfahren. So, wir sind jetzt in unserem herzigen Iglu und versuchen mal einzuschlafen. Ihr seht es vielleicht, es ist immer noch recht kalt. Aber wir freuen uns jetzt mega auf die Nacht und wir berichten dann morgen, wie es war. Guten Morgen. Guten Morgen. Und, wie hast du geschlafen? Ich gar nicht so schlecht. Hast du kalt gehabt? Kalt habe ich gar nicht gehabt. Es war ein bisschen härter. Irgendwie tut mir ein bisschen weh, aber echt schön warm gehabt. Tschüss, Iglu. Was gibt das, wenn es fertig ist? Hä? Was gibt das? Runterrutschen. Ah, nimmst du die Abkürzung? Ich schau mal zuerst bei dir, wie das kommt. Ja, wenn ihr Lust habt, dann folgt uns doch auf Instagram, dort gibt es fast täglich Stories. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Ah, der Sack ist kaputt gegangen. Was? Ist kaputt gegangen?